ist von dem hier, von dem Florian, das Auto aus dem Arm geht. Von dem Ziegel Florian, den ich dir gezeigt habe. Ach so. Seht ihr Auto? Jetzt die? Doch, voll.
dann machst du Tschüss, das.
recht, das ist.
gemacht, die ganzen Lernkurse gemacht.
Radio an. Ja, klingt wie ein ganz normales Auto. Das klingt wie ein ganz normales Auto. Aber so ein geiles Auto. Das ist doch fantastisch.